Um deiner Seite Text hinzuzufügen, klick auf Hinzufügen, Text und wähle, welche Art von Text du hinzufügen möchtest. Klick dann auf Text bearbeiten und gib deinen Text ein. Danach kannst du den Text markieren und die Funktionen hier oben nutzen, um den Stil des Textes zu ändern. Du kannst ihn weiter anpassen. Und als letztes füge deinem Text einen Link hinzu. Markiere dazu den Text, den du verlinken möchtest. Wähle dann, welche Art von Link du benötigst und folge den Anweisungen. Klick dann einfach außerhalb der Textbox, um zu speichern.